Bei wem sprühen die Funken und bei wem fliegen die Fetzen? Das Horoskop für Liebe und Lust für die Woche vom 21. bis 27. August verrät es. Bitte lass mir ein Like oder einen Kommentar da und abonniere diesen Kanal. Möchtest du kein Horoskop verpassen, aktiviere auch die Glocke. Übrigens, in der Videobeschreibung findest du einen Link zu deinem persönlichen Horoskop, welches abhängig von Geburtszeit und Geburtsort erstellt wird. Auch tolle Geschenkartikel wie T-Shirts, Tassen und dergleichen, passend zum Sternzeichen. Liebe Witter, ein kosmisches Kontrastprogramm bringt Schwung in die Beziehung. Dabei lebst du nach dem Motto, Romantik ja, Erotik eher weniger. Du hältst jetzt lieber Händchen und setzt auf sanfte Zärtlichkeit, als dass ihr euch die Klamotten vom Leib reißt. Sonne und Venus machen Single offen für die Liebe, aber nur, wenn deine Fans bereit sind, mit dir gemeinsam Neues zu erleben. Die Freizeit wird bunt und aufregend, aber das Schlafzimmer steuerst du jetzt tatsächlich nur an, um nachts drin zu schlafen, und zwar allein. Stier Du kommst deinem Herzensmensch vor allem auf geistig-seelischer Ebene näher. Sex ist gut, gute Gespräche und gleiche Ziele sind aber definitiv besser. Und genau daran arbeitest du. Mit Erfolg. Die Verständigung ist prima und die gewünschten Effekte stellen sich ein. Du bist Single? Jetzt ist Schluss mit Halbgarn. Deine Fans müssen zeigen, dass sie es ernst meinen, sonst ziehst du dich zurück. Doch wenn alles passt, bist du bereit für mehr. Zwillinge Du hast du eine nette Bemerkung, wenn sich die Gelegenheit ergibt und bist schon mittendrin in einem süßen Flirt. Auch online findest du interessante Profile. Es ergeben sich Chancen auf Live-Dates. In einer Beziehung fällt es dir aktuell sehr leicht, mit Abwechslung und prickelnder Erotik für frische Erfolge zu sorgen. Löwe Mit Sonne noch bis Donnerstag und Venus die ganze Zeit über im Löwen bist du der Star der Woche. Du ziehst die Aufmerksamkeit an und triffst spannende Menschen. Aktive Suche lohnt sich, großes Gefühlskino ist drin. In Beziehungen erneuert und intensiviert ihr eure Gefühle füreinander, denn diese prickelnden Vibes bringen viel Lust und Liebe. Merkur und Mars in der Jungfrau machen dich zum Kontaktgenie. Als Single lernst du schon fast stündlich neue Leute kennen. Auch online stößt du auf die heißesten Profile. In einer Beziehung erlebst du eine rasante Phase. Ihr zwei habt immer eine schöne Freizeitidee und genießt das Leben auf der Überholspur. Und eine unglaublich sinnliche Erotik. Waage Priegelnde Einflüsse von Sonne und Venus helfen dir dabei, deine verführerische Seite voll auszuleben. Du hast Lust auf Flirts und du bist auf der Suche nach einem Soulmate ziemlich erfolgreich. Du bist bereits liiert? Dann ziehst du alle Register, um die Beziehung in Schwung zu halten. Du kommst deinem Herzensmenschen auf körperlicher und seelischer Ebene wieder näher. Dein Sternenprogramm ist ein bisschen widersprüchlich. Venus provoziert Eifersucht und Besitzdenken. Doch Merkur wirkt harmonisierend und so lassen sich Konflikte mit Verständnis und guten Gesprächen lösen. Als Single bist du im Datingfieber, denn die Sterne spornen dich ziemlich an. Du neigst aber dazu, Sex mit Liebe zu verwechseln. Erwarte dir von einer spontanen Begeisterung nicht gleich zu viel. Schütze Sonne und Venus steigern deinen Sexappeal. Als Single nutzt du das geschickt und du kommst super bei deinen Fans an. Bist du liiert? Prima, jetzt gibt es ein Revival in Sachen Romantik und Zärtlichkeit. Du verliebst dich neu in deinen Lieblingsmenschen. Eure Bindung festigt sich. Mars und Jupiter stacheln dich als Steinberg gehörig an. Du bist in Eroberungslaune und hast Lust auf mehr als nur einen Flirt. Erotik und Sex stehen für dich im Vordergrund. Du suchst nach einer Eroberung und bist einem Abenteuer nicht abgeneigt. Das sind ja ganz neue Töne. Paare treffen auf Nahkampf. Dein Herzensmensch darf sich auf lustvolle Stunden mit dir freuen. Stellungswechsel inklusive Samt Handschuhe und Verständnis sind bei den Wassermännern gefragt. Venus bietet herausfordernde Tendenzen. Da tickt dein Gegenüber nicht ganz nach deinen Vorstellungen. Fantasie und Einfühlungsvermögen bringen euch aber weiter. Als Singer stehst du unter Starkstrom und hast Lust auf Eroberungen. In die stürzt du dich richtig hinein, aber ohne dabei tiefere Gefühle zu entwickeln, die große Liebe kann noch warten. Auch wenn die Prickelsterne im Fisch dieser Woche fehlen, du bist als Singer offen für alles Neue und spontan im Flirt nicht abgeneigt. Wer es geschickt anstellt, hat Chancen bei dir. Schon liiert? Jupiter und Neptun helfen dir, deine Beziehung mit viel Fantasie in Schwung zu halten. Da hat Beziehungsroutine einfach keine Chance. Ja, auch nächste Woche darfst du wieder einen Blick auf deine Sterne zum Thema Liebe und Lust werfen. Übrigens verlinke ich dir oben noch die ausführlichen Wochenhoroskope, die nach den Elementen gruppiert sind. Du findest auch das Finanz- und Erfolgshoroskop auf diesem Kanal. Schau auch hier nochmal rein, was dir die Sterne verraten. Eine schöne Woche wünsche ich euch.